Wie fügen Sie ein PV-System in SolarWeb hinzu? In diesem Video zeigen wir Ihnen, wie es funktioniert. Zuerst wechseln Sie in Ihren Browser auf www.solarweb.com und klicken auf Anmelden. Dann loggen Sie sich mit Ihrer E-Mail-Adresse und Ihrem Passwort ein. Auf der Startseite klicken Sie nun auf das große Plus PV-Anlage hinzufügen. Jetzt wählen Sie zuerst einen Namen für die PV-Anlage aus. In diesem Fall meine PV-Anlage. Im nächsten Schritt fügen Sie Ihr Gerät hinzu, das ist der wichtigste Punkt. Für einen Datenmanager geben Sie die Datenlogger-ID ein. Die Datenlogger-ID finden Sie am Display des Snap-Inverters unter Setup Wi-Fi Access Point. Die Seriennummer und den V-Code, V steht für Verification Code, für einen Gen24 oder Tauro Wechselrichter finden Sie am Typenschild des Wechselrichters. Für dieses exemplarische Video fügen wir die Seriennummer eines Gen24 Geräts hinzu, auch den zugehörigen Verification Code und klicken dann auf Speichern. Danach ist die Anlage in SolarWeb hinzugefügt. Falls Sie beim Hinzufügen des Wechselrichters eine Fehlermeldung angezeigt bekommen, dann wurde das Gerät vermutlich schon registriert. In diesem Fall kommt diese Fehlermeldung. Man versucht hier Speichern zu klicken und es wird die Fehlermeldung Daten ungültig angezeigt. Treten Sie in diesem Fall mit Ihrem Installateur in Kontakt.